Servus, grüß euch und habe die Ehre, ich begrüße euch zu einem neuen Video zu Feldholzen on Tour. Heute möchte ich euch einen Badesee vorstellen. Das ist in Egging am See, liegt im Landkreis Passau. Ähm, ich möchte euch deswegen den ans Herz legen, weil da einfach alles vereint ist, was man am See machen kann, was man im Freibad hat. Also wunderbar für kleines Geld. Der Erwachsener zahlt da 3 Euro für den ganzen Tag. Kann man Tretboot fahren, kann man Stand-Up-Paddle, Dingsbums, Bredel, Ausleiher und fahren. Hat man Gastronomie, die wo nicht schlecht ist, an der, ja, am Start. Ja. Und man hat damit her einen Sandstrand, ein Badesteg und eine Schwimminsel ist mit dabei. Beachvolleyball kann man spielen und ist sehr sauber und, sage ich mal, nicht überlaufen. Es sind angenehm viele Leute. Wenn man um 10 Uhr Vormittag ungefähr startet und da toten ist, kann man sich locker bis um 3 Uhr Nachmittag ungestört aufhalten. Es ist viel los, aber das Gelände ist ewig groß. Ich blende euch da dann ein paar Fotos ein, weil Filmen ist da aber ganz schlecht, wenn ganz viele Leute um den Haus sind. Da darf man nicht so, Datenschutz und so weiter. Ne? Aber ich mache euch ein paar Fotos, ich habe ein paar Fotos drin, sage euch das nacheinander und ja, hervorragend. Die Beutel, sage ich mal, haben nicht so viel, aber es soll auch kein riesenlanges Video werden, sondern einfach nur eine Empfehlung oder Tipp, wenn einer im Landkreis Passau oder im Landkreis Deckendorf Urlaub machen sollte oder durchfahrt und hat einen heißen Tag, dann bitte mal da vorbeischauen. Weil für die kleinen Kinder ist ein Action, Badespaß, ein Granitwasser, Landschaft dabei. Da haben verschiedene Wasserspritzen dort. Das ist beheizt, das Ding. Und im See selber ist abgesperrt, wo man stehen kann, geht es bis zu den Hüften. Kleine Kinder saufen dort das auch nicht ab. Und ja, einfach sehr schön. Eine Wellenwasserrutsche wäre da auch noch dabei. Das ist so eine blecherne Rutschen, da was habe ich da können. Das ist auch für jedermann. Sogar unser Opa ist aber gerutscht. Kann man das natürlich alles, was ich sage, da selber probiert haben. Und noch mit so die Eintrittspreise. Also wie gesagt, Erwachsene 3 Euro pro Tag, Kinder unter 14 zahlen 1,50. Dann gibt es noch 10er-Karten, ist nicht so interessant, aber Kinder unter 4 Jahren sind frei. Das Einzige, was nicht gut ist, Hunde sind nicht erlaubt oder irgendwelche Viecher, wo man mitzieht, vielleicht so ein Alpaka oder was, weil man nicht so vertragen muss. Nein, geht nicht, muss man draußen parken. Ja, Tretboot fahren, habe ich gesagt, habe ich schon gesagt. Tretboot fahren kann man auch, Stand-Up-Paddle kann man sich ausleihen. Und ja, die Öffnungszeiten von dem Ding sind vom Montag bis Freitag von 12 bis 18 Uhr. Da kann man sich Tretboote ausleihen. Samstag, Sonntag und Feiertage sind es von 10 bis 18 Uhr. Und eine Stunde kostet 8 Euro, eine halbe Stunde 5 Euro. Ich muss sagen, ist nicht übertrieben. Er muss auch leben und das Zeug instand halten. Und ja, da ich mal sagen, ist ein guter Preis, kann man sich schon mal leisten. 5 Euro nicht pro Person, sondern pro Drehboot. So, jetzt habe ich nur gelabert und jetzt verlinke ich euch die Seiten von dem Seebad. No, dann könnt ihr euch auf der Webseite selber schauen, nur dass mal jeder gehört hat. Ich tue euch meine Fotos einspielen und dass man auch sieht, dass es wirklich so ist, weil Werbung lügt auch manchmal, vielleicht wird es nicht. Ich hoffe, man sieht sich beim nächsten Video, lasst mir ein Abo oder Like da. Ich gebe mir Mühe und ja, immer weiter so, gell? Also, für euch habe die Ehre.